Hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Wir haben in der letzten Folge einen mega geilen Erfolg erzielt, und zwar haben wir den abtrünnigen Herrscher besiegt, den Mantis. Ich glaube, das ist gerade der da, oder? Ja, nice, das ist gerade der da. In der Garten der Königin, und zwar da oben rein. Und dann haben wir ja gerade noch ein Fragment bekommen. Ein halbes Fragment da unten, wie wir schon gesehen, also nur einen halben Sockel. Ein weißes Fragment, aber ich bin jetzt da mal richtig willig gegangen und habe mich da schon gut ausgerüstet gehabt, komplett, und würde eigentlich wollen versuchen, mit dieser Kombination jetzt auch am Willi eins auf den Keks zu hauen. Dass wir nämlich die Böse wirklich mal erledigt haben, weil wir sind da schon ziemlich gut dran. Wir haben jetzt die Maske besiegt, wir haben den Mantis besiegt, jetzt fehlt eigentlich nur noch der Willi. Solo. Dann würde ich sagen, let's go. Macht's boom, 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 boom. Hat's nicht gelangt? Oh Mann. Ah doch, jetzt hat's gelangt. Okay, let's go. Ich weiss auch nicht, ob die Sachen, die Kombination uns jetzt wirklich etwas grossartig bringt gegenüber dem. Aber ich würde sagen, probieren geht ja über studieren. So, wir müssen schauen, dass wir auch genug Seelen beieinander haben, dass sie sich die Würmli immer wieder können auffüllen können. Dann machen wir uns jetzt mal schön gemütlich auf den Weg zum Willi. Der Weg ist ja eigentlich fast schon am scheitersten, finde ich. Ah, jetzt bin ich noch reingekommen, die Knuddel. Das hätte jetzt auch nicht müssen unbedingt sein. Hau nicht ab, ich muss dir auch noch ein paar Hieb geben. Ich brauche auch noch Seelen. Dass sich die Glühwürmli auch wieder auffüllen können. So, gut, wir haben ziemlich viel Seelen am Start. Ich hoffe auch, dass ich die Weg wieder auswendig finde. So, das hat ja schon mal gut funktioniert. Wir haben jetzt, glaube ich, auch langsam fast genug Taler. Also wir brauchen etwa 1500 Taler, noch so ein bisschen mehr als 1500. Wir haben ja 1900 in den Brunnen reingerührt. Ich zeige euch dann auch, welchen ich meine, wenn mich wundert, was... Wow! Ich habe gerade nichts mehr gesehen. Es war nur noch bum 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 gewesen. Ich würde sagen, ich fühle mir schon das Leben an. Das heisst, wir müssen schauen. Ich zeige euch dann auch, welchen Brunnen. Vielleicht schaffen wir das sogar noch die Folge, wenn wir am Willi genug schnell eins auf den Deckel hauen. Wo ist er jetzt? So. Warte, das sammeln wir gerade noch schnell ein, wenn wir schon gerade da freie Bahn haben. Jetzt sieht man auch, ich brauche wirklich ziemlich viele Seelen, um die selbst explodierenden Flüge können wieder zu beschwören. Klar, sie machen auch guten Schaden, das ist klar, aber jetzt allein auf dem Weg bis dorthin ist halt ein bisschen mühsam. Ah, wo ist jetzt das hergekommen? Oh, da hat's nochmal eins. Komm. Hä? Oh, ich meine, es ist kaputt. Ach, Jägeli. So, jetzt müssen wir wirklich schauen, dass wir da mit sehr viel genug Seelen dort hingehen. Dass unser Behälter ziemlich voll ist. Ja, aber die Glühbirnen machen aber nicht allzu viel Schaden. Also sie brauchen ja trotzdem, also 4 Stück brauchen trotzdem hure viel. Kommt runter. Ah, jetzt werde ich meine kompletten Seelen müssen aufbrauchen, allein für die, weil die Glühwürmli jetzt die ganze Zeit drauf losgehen. Wo ist er jetzt? Formel 1 Fahrer. Okay, jetzt ist er kaputt gegangen. Alles klar. Aber wir räumen ziemlich gut weg, also das machen wir definitiv. Jetzt wollte ich aber schnell schauen, ob wir da irgendwo eben... Wo ist er jetzt? Ich lasse mich jetzt da einfach immer wieder runterfallen. Und versuche mich dann in dem... Ah, jetzt, alles klar. Alles klar. Ich glaube, die Strategie funktioniert schon mal einigermaßen gut. So. Let's go. Oh, jetzt hat er gerade noch etwas in die Luft gesprengt. Hei, hei. So. Jetzt haben wir da gerade den Grossen noch. Nice! Oh, jetzt hat er gerade noch... Ist gerade noch kaputt gegangen, bevor er auf mich los können. Das ist schon ziemlich nice. Irgendwie komme ich die ganze Zeit wieder Seelen über. Ich frage mich die ganze Zeit, von wo komme ich die wieder über, wenn sie sich in die Luft sprengen, wegen dem Larvenleid. Könnte das möglich sein, dass das Larvenlied auch auf meine Flüge funktioniert? Also es fällt mir nicht wirklich. Ich muss das nachher mal. Oh! Ja klar, vom Kleinsten lasse ich mich noch verwutschen. Oder liegt es daran, dass ich halt immer wieder jetzt hitte? Das ist jetzt wirklich eine gute Frage. Gute Frage, schwere Frage. Nice. Nein, es verbraucht wirklich gute Seelen. Was höre ich da? Ah, das ist der da. Komm, den töten wir schnell. Der bringt mir wenigstens ein bisschen Seelen. Du auch. Und weg. Nice, okay. Okay. Ich bin jetzt gerade ein bisschen stiller, weil ich versuche, da wirklich nicht zu verwütscht werden. Das wäre schon mal ziemlich gut. Nice, und ich glaube, da sind wir schon am Eingang. Wir haben es geschafft. Wow. So mühsam. Der Weg da ist so mühsam. Jetzt kommt das grösste Problem. Egal, wie viele Flüge ich beschwöre am Anfang. Er spawnt am Anfang so mega viele kleine Flüge. Und dann werden sie sich die ganze Zeit in die Luft sprengen. Ich hoffe, das verbraucht es nicht meine komplette Seele. Aber ich würde sagen, Willi, deine letzte Stunde haben geschlagen. Let's do it! Oh. Knuddeln. Oh, jetzt habe ich nicht mehr gesehen durch die ganzen Explosionen. Okay. Nice, okay. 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 Nice, wir haben eine Phase durch, nochmal eine. Nice, haben wir es geschafft? Was? Bye, Willi! Deine letzte Stunde haben geschlagen. Oder hat er noch schnell gebetet für den Hintergrund? Hä? Hey, was läuft mit uns? Wir sind ja momentan am Abräumen wie nichts. Für alles, was wir stundenlang gebraucht haben, besiegen wir jetzt einen nach dem anderen in dieser Kombination. Wirklich danke viel, viel mal für den Vorschlag für die Kombination. Ich würde sagen, Willi, danke für den ehrenhaften Kampf. Ich versuche, meinen Kopf zu nicken. Funktioniert's? Jawohl. Ehrenvoller Kampf. Danke dir vielmal. Hat mich gefreut. Aber wir gehen jetzt weiter. So. Dann schauen wir mal schnell nach, was wir da noch zu finden haben. Okay, betrachten. Schwarmblut. Schwarmblut, ist das auch? Was? Wir haben den Schwarmblut. Goldene Klumpen vom kostbaren gehärteten Nektar des Schwarms. Heilt die Wunde des Trägers mit der Zeit und ermöglicht so die Wiederherstellung von Gesundheit ohne das Fokussieren von Seelen. Was? Klar, er braucht 4 Platz, aber das ist ja episch, wenn du gegen einen Boss kämpfst. Und dann füllst du in dieser Zeit wenigstens einfach so separat dein Leben auf. Was? Für das hat es sich gelohnt, den Willi zu besiegen. Hä? Was ist jetzt da zu hören? Mein Rittler, endlich bist du frei. Kleines Wesen, ich kenne deine Art. Wenn du versuchst, deine Vergangenheit zu entschlüsseln, wisse, ich bin nicht die Königin, die du suchst. Es sind die bleichen Wesen, die die Schuld an deinem Schicksal tragen. Auch wenn dieser Schwarm innerhalb von Highlands Nest existiert, so haben wir doch keinen Anteil an seinem Bestreben, vorzudauern. Alles klar. Das heisst, sie da im Nest haben alles nicht damit zu tun. Sie ist nicht die Königin, und ich suche, das heisst, sie ist die Königin von dem Stamm. Aber schon verstorben, das ist dann die im Hintergrund. Aber ich würde sagen, ich probiere dich trotzdem jetzt einmal einzusammeln. Und sie sagt, sie sei nicht schuld an dem, was da passiert ist. Alles klar. Bin ich voll mit dafür. Das heisst aber, wir müssen jetzt eigentlich nur noch den Retourweg finden. Ich hoffe, das bringe ich irgendwie an. Und dann haben wir den Willi besiegt. Alter! Bei uns läuft. Bei uns läuft's momentan. Dann haben wir ja gar nichts mehr zu erledigen. Das heisst, wir müssen nur noch Jetzt die 500 Essenzen einsammeln. Ich würde sagen, für das suche ich mir. Muss ich jetzt da runter oder rauf? Nein, ich glaube, ich muss eben runter. Ich glaube, ich muss runter. Jawohl, ich muss runter. Jetzt gehen wir schauen, dass wir die 700 Essenzen können einsammeln können, damit ich gegen den weißen Ritter kann kämpfen kann. Und dann gehen wir noch schauen, wo wir die letzte weiße Maskenteil bekommen. Und dann würden wir uns langsam und den Brunnen. Den Brunnen dürfen wir nicht vergessen. Sobald wir 1500 Geo zusammen haben, machen wir uns auf zum Brunnen. Hoi! Tötet ihn! Ich bin da mein Leben am Auffüllen. Hey! Hab mich da auf Unterstützung gefreut und dann haben sie fast mich da das Leben gekostet. So. Hey, wir haben alle Sockel beieinander. Bei uns läuft momentan tierisch gut. So. Sind wir schon da? Sind wir schon da? Bin ich überhaupt richtig? Ich glaube, ich bin nicht richtig. Ich bin nicht richtig, aber wir können uns da wenigstens ganz kurz ausruhen. Und dann kann ich ja wenigstens schon mal schnell etwas wechseln. Und zwar würde ich jetzt das rausnehmen und das rausnehmen. Nehmen wir wieder den Kompass, das da und unseren Traumnagel mit. In der Hoffnung, dass wir jetzt noch ganz kurz gehen, wie sagt man dem, gehen Essenzen sammeln. Weil 700 sollten wir ja beieinander haben. Wir haben jetzt, glaube ich, momentan 550, das heißt, 150 Essenzen fehlen uns. Jetzt muss ich aber schnell. Ach, das ist einfach wieder. Die Frage ist einfach, ob ich die Spinnen lieber überhaupt mitnehmen soll, um Essenzen zu sammeln. Hey! Hey! Ob sich das überhaupt lohnt. Das heisst, wir müssen jetzt ein bisschen mehr als 300 Geo einsammeln und 150 Essenzen. Das wird jetzt unser nächstes Ziel sein. Das wird jetzt unser nächstes Ziel sein. Jawohl, wir sind auf dem richtigen Weg. Kann ich jetzt. Oh, jetzt lädt es wirklich schnell auf. Hä? Das funktioniert ja mit denen gar nicht. Hä? Probieren wir es mit dem da. Wieso funktioniert denn das nicht? Ich habe gemeint, das müsse funktionieren, wenn ich da auf kleine Kreaturen haue mit meinem Traumnagel. WTF? Ah, da hören wir jetzt seine Gedanken. Sobald die mich sehen, hören die töten. Okay, speziell, speziell. Was ich jetzt sicher mal nicht machen, ist mein Leben auffüllen, weil das machen wir jetzt mal hier rein im Bänkchen. So, ausruhen. Dann schauen wir uns mal an, wo wir als Nächstes hingehen. Aber was uns halt wirklich noch fehlt, ist die. Ich habe keine Ahnung, wo ich die herbekomme. Das letzte Teil vom weißen Fragment. Weil im Schlussendlich haben wir ja wirklich alle Bosse besiegt. Wir haben wirklich alle Bosse besiegt. Der Einzige, der fehlt, ist der da unten, in den Palastgründen. Der Ritter. Aber für den brauche ich 700 Essenzen. Das heisst, ich schaue jetzt, ob ich da irgendwo einen Essenzenbaum finde. Jetzt machen wir nämlich noch einen Essenzenbaum. Das sind ja, glaube ich, Geister, die wir besiegen können. Ist das richtig? Die Grabstätten. Wieso? Eigentlich könnten wir uns um so eine Grabstätte kümmern. Weil von denen kommen wir ja über 100 Essenzen über. Das heisst, am besten ist, wir gehen in die Palastgründe, nochmal in die Gärten der Königin und dort haben wir ja ein Grab, wo wir kämpfen können. Ich würde sagen, das tönt schon mal nach einem ziemlich guten Plan. Wir gehen jetzt halt momentan ein bisschen hin und her, aber dafür lohnt es sich dann auch am Schluss. Wenn wir dann einfach schauen, dass wir auch eine gute Kombination mitnehmen, um gegen die gewinnen. Und dann sollten wir ja wirklich sehr viele Essenz aufs Mal bekommen und auf dem Weg können wir ja dann gemütlich noch Geo einsammeln, dass wir die 300 Geo zusammen bekommen. Ich würde sagen, let's go. Let's go! So. Funktioniert denn das mit denen? Warte schnell, bis der kommt. Wenn er nicht schon tot ist, bis er da raufkommt. Komm. Auch mit dem funktioniert es nicht. Hä? Genau, weil das ist der Brunnen. Aber für den brauche ich jetzt nochmal 300 mehr. 3500 ist mir ja gesagt worden in den Kommentaren, brauche ich, um dort dann etwas zu bekommen. Und darum würde ich auch eigentlich das gerne einhalten. Weil für Weiteres brauchen wir ja eigentlich kein Geo mehr. Also für nichts anderes. Das Einzige, was uns halt noch fehlt, ist jetzt das Kolosseum. Aber das Kolosseum dunkt mich einfach noch ein bisschen schwierig für uns. Ah, da hätten wir jetzt eigentlich durchschiessen lassen. So. Und für den da brauche ich 700 Essenzen, also nochmal einen verbesserten Nagel. Und für das müssen wir ja dann sowieso richtig anhügeln. Und dann wollte ich ja eh im Anhügel noch schauen, weil dort verbirgt sich noch etwas. Gemütliches für uns. Sali, mein lieber, lieber Kollege. Wir würden gerne schon wieder einmal zurück zu der Garten der Königin. Denn wir würden gerne einen Geist herausfordern. So, jetzt muss ich einfach schnell ganz kurz schauen. Irgendwie müssten wir ja dann einfach da hinten. Ist das da durch? Oder einfach gerade eins oben dran in dem Fall. Es wird in dem Fall gerade eins oben dran sein. Das heisst, ich kann meinen Kompass wieder abziehen. Mein Geoschwarm. Den Traumnagel nehmen wir jetzt einmal raus. Dann nehme ich nämlich wieder Dornen und Qual, meine Glüh und meine Glühwürmli mit. Weil die Kombination, die ist brutal. Brutal. Und durch das, dass wir ja volle Seelen haben, sind wir da easy gut unterwegs. Das heisst, einmal da durch in dem Fall. Okay. Genau, und das wird jetzt betrachten. Hier schläft das Kind des Abtrünnigen. Jetzt kann ich da nicht. Oder ist das einfach so eine Bezeichnung? Hä? Ich hatte es aber gemeint, das sollte mir ein Grab anzeichnen. Oder habe ich den schon besiegt? Ich habe gemeint, das zeigt mir eben so. Oder bin ich falsch? Hä? Oder muss ich jetzt wirklich alles komplett drum herum gehen, um dort hinzukommen? Das könnte natürlich auch möglich sein. Schauen wir uns das schnell mal an. Nein, ja, gut, nicht. Dümmer geht's wieder mal nicht. Ah, ich muss aufpassen, weil ich jetzt so weit schlüdere. Durch meine Dings. Durch meinen geschärften Schatten. Okay, dann versuchen wir in dem Fall mal alles einmal rundherum gehen. Das ist auch gut. Dann können wir wenigstens gemütlich mal ein bisschen Geo noch einsammeln auf dem Weg. Wenn ich da schon sage, ich will Geo einsammeln, sollte ich das auch machen. Die kennen wir ja auch von der Arena. So. Moin, so. Nice. Da fehlen uns nur noch 200 Geo und ein bisschen Essenzen. Da kommen wir gerade noch mehr. Ah, jetzt bin ich da wieder am Leben verlieren wie nichts. Ich sehe einfach ab und zu nichts. Muss ich wirklich sagen, das ist ein bisschen ein Nachteil an diesen Würmli. Ich sehe einfach ab und zu nichts mehr. Wenn sie sich so viel in die Luft sprengen. Oh, du kleine Madde! Gerade noch eins auf den Deckel gehabt, jetzt haben wir einfach keine Seele mehr. Das ist ein bisschen mühsam. Wo sind wir denn jetzt? Sind wir richtig? Ich habe keine Ahnung. Keine Ahnung. Keine Ahnung, wo wir gerade sind. Muss ich da durch? Hä? Ohne meinen Kompass fühle ich mich so verloren. Ich fühle mich wirklich ein bisschen verloren. Bin ich da richtig? Jetzt muss ich noch mal einmal abwärts gehen. Also ich gehe davon aus, dass wir so plus minus sollten wir auf dem richtigen Weg sein, gehe ich davon aus. Ah, die schon wieder. Die schon wieder. Und also so wie ich jetzt das denke, müsste die da sein, der Gumpibölle! Und da habe ich auch noch irgendetwas zum Erledigen, aber ich weiss noch nicht was. Nice. Ich wollte jetzt einfach nochmal schnell schauen, weil eigentlich. Ah, da hätten wir wirklich können, so zwischendurch. Oh Mann, bin ich dumm! Oh Mann! Ich bin so dumm! Dann würde ich sagen, dann ruhen wir uns ganz kurz noch schnell auf dem Bänkchen aus. Wir hätten eigentlich einfach können einmal da durchgehen. Mann! Was ist denn da? Ist da etwas? Da etwas. So. Dann würde ich sagen, dann tun wir die dann nämlich herausfordern. Und das sollte nämlich noch irgendetwas sein. So, let's go! Hoppa! Oh, wir schaffen den, wir schaffen den. Wir schaffen den, wir schaffen den. Hoppa. Wie kommt die Bölle da? Hey, was macht denn die? Komm, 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 komm. Zwei Leben, das schaffen wir, das schaffen wir. Ich bin da guter Hoffnung. Ich bin da sehr guter Hoffnung. Ah! Aber ich glaube, so sollten wir das eigentlich gut anbekommen. Der hat noch ziemlich viel Leben, aber ich schaff's nicht mit meinem Nagel im Eis auf den Deckel hauen. Das finde ich ein bisschen tragisch. Aber ich würde sagen, wir sind ja da gerade um die Ecke herum. Wir versuchen das jetzt nochmal. So ein bisschen Seele versuchen auffüllen. Nice, okay. Versuchen wir es direkt nochmal. Wir versuchen da wirklich auch ein bisschen zurückhalten. Ich habe meine Seele nicht eingesammelt. Ich habe meine Seele nicht eingesammelt. Wo ist denn die? Die ist auf der anderen Seite. Ich bin so dumm. Das heisst, wir müssen gewinnen, wir müssen gewinnen. Wir müssen gewinnen. Ich habe keine andere Wahl. Ah, zwei Leben. Ah, noch eins Leben. Wisst ihr was? Ich versuche jetzt mal ganz kurz schnell etwas aus. Und zwar... Sollen wir das jetzt einfach mal machen? Ist das ein bisschen frech? Fortschritt gespeichert, zurück zum Menü gehen. Funktioniert das? Oh mein Gott, bitte sagt mir ja. Bitte sagt mir ja, weil ich so dumm gsi bin. Bitte sagt mir ja. Oder bin ich jetzt wieder mitten im Kampf hin und tot? Bitte, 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 bitte. Jawohl! Ich glaube, es hat funktioniert. Schnell güchseln. Ach, bin ich dumm gsi. Das ist jetzt ein bisschen gemein. Also, ja, das sollte man ja eigentlich nicht machen. Das gehört ja nicht zum Spiel dazu, das, was ich jetzt gerade gemacht habe. Aber es reut mich jetzt schon wieder, meine Seele verlieren. Jetzt hoffe ich, dass das... Jawohl! Es hat funktioniert! Aber weißt du, was ich dafür nochmal mache? Ich kämpfe nochmal gegen ihn. Let's go! Das ist mega komisch, weil man weiß einfach nie, wodurch das er geht. Jetzt habe ich eben erwartet, dass er irgendwie anders durchhüpft. Okay. So, kommen die Spinneli, machen dir. Machen dir. Oh. Nein! Ah, Mann. Aber ich würde sagen, wir haben unsere Seelen irgendwie gerettet. Oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann. Oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann. Aber ich würde sagen, wir probieren das sonst in der nächsten Folge wieder, wenn es heisst, eine Runde Hollow Knight mit dem Schweiz. Ich danke vielmals fürs Einschalten. Sorry für den kurzen, ja, dass ich da meine Seele habe kurz retten. Aber ich meine, wir sind da gerade kurz vor der 1500 Geo und die brauchen wir ja für den Brunnen. Und mich jetzt angeschissen, die komplett nochmal verlieren. Aber ich denke, soweit ist das gut. Ich danke vielmals fürs Einschalten. Wenn es euch gefallen hat, lasst doch ein Abo und ein Like da. Wir sehen uns wieder in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, Runde Hollow Knight. Danke vielmals und ciao!